Isran, ich komme. Geschwind. Aber Isran, du musst e bissje warten. Bolzen. Denkt ihr, dass Florentius wirklich mit Arkai spricht? Sehen mer en Brot, das Jüdi Saubuam. Nicht sicher. Arkai hat schon jahrelang über mich gewacht. Ich habe gehört, dass ihr viel unternehmt, um diese Vampire zu jagen. Wenn ich euch irgendwie dabei helfen kann, lasst es mich wissen. Brauche Hilfe, nein. Bis zum nächsten Mal. Hab schon Gefährtin. Die taugt mer. Da fressen sie also so, was ist da los? Möge euer nächster Kampf siegreich sein, mein Freund. Ich denke, dass wir hier alle ein wenig verrückt sind, nicht wahr? Ja, was haben wir da schon? Oh Gott. Eine Einladung. Da bist du gleich wieder dran, Folge. Gegengift. So, Swickert. Weg das. Da, mein Gebeidel. Eisenbarren. Noch mehr Barren. Wir könnten eigentlich, warte mal. Lederstreifen für Dolche. Haben wir noch Leder? Noch mehr Tränke geht, muss ich mich zusammenreißen. Bevor ich durchdreh. Ja gut. Grad zwecks der Erfahrung, gell? Die Dolche aus Eisen. Weg. Die Spitzhacken, warte mal. Babe, geh mal her da. Braucht ihr etwas? Das klingt, als sei es der letzte Teil der Prophezeiung. Das Blut einer Tochter von Kaltehafen kann den Bogen verderben. Das bin ich. Ich denke, wir könnten wohl mein Blut nutzen. Besitzt ihr Pfeile? Elfenpfeile? Für etwas anderes gebe ich mein kostbares Blut nicht her. Mit ihrem Blut, oder wie? Komm her da. Bringen wir es einfach hinter uns. Ein blutverfluchter Elfenpfeil. Aha. Ich glaube nicht. Ich gebe mein Bestes, ihn nicht mehr als meinen Vater zu sehen. Wir haben jetzt schon genug Sorgen. Konzentriert euch auf unsere Aufgabe. Ich mache mir meine eigenen Gedanken. Eigentlich möcht ich grad e bissel tauschen. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Du kriegst jetzt wieder die Hacke. Den Dravins Bogen, den schlepp ich immer noch rum. Ihr wollt wohl nicht für ein Weilchen einen Diener, gib mir her da. Gewiss, mein Herr. Die Todesmalrüstung. Hätt allerdings 190. Da ist noch Massen drin, aha. Es war eine solche Freude. Mit Mondstein, ja, pass auf. Warum in aller Welt habt ihr versucht, Auf 228, Respekt. Buam, das lohnt sich. Ich meine, Die auf drei da. überhaupt auf diesen Gedanken kommen? nicht sicher? Ich denke, weil wir Also, Chefin? haben und dachten, was könnte Ein bissel gar egoistisch. Geh mal weg da. Und dann stellt man fest, dass ein Troll in Rüstung noch furchteinflößender ist. Nein, diesem Gedanken kann ich folgen. Veredelter Mondstein. Natürlich nimmer dabei. Hab ich schon verbraten. Pass auf, meine Rüstung. Nehmen wir die her. Ich mein, 228 ist einiges. Plus 60. Aber die Tragfähigkeit, oh Gott, schön, um 50. Das heißt, 50 verliere ich. Zu meinem Bedauern. Aktuell hab ich 464. Da wenn 50 weg sind, dann bin ich fertig. Dann bin ich grad bei 420. Hübscher kleiner Ort, nicht wahr? Ja, bitte, ich würd sagen, wir plaudern erstmal mit Isran. Warte, wie schaut denn aus? Bock auf Vampire? Der Bogen. Ihr habt Auriels Bogen. In der Tat, der Kampf ist nicht vorbei, solange Harkon noch immer auf Tamriel wandelt. Aber was ist mit Serana? Können wir darauf vertrauen, dass sie das Schwert gegen ihre eigene Art erhebt, gegen ihre eigene Familie? Aber selbstverständlich. Mehr kann ich wohl nicht erwarten. Lasst mich zur Dämmerwacht sprechen. Dann brechen wir auf. Die Männer verdienen es zu hören, dass wir endlich die Oberhand gewonnen haben. Hey, alle mal herkommen. Na los, wir haben ja nicht den ganzen Tag Zeit. Buam, antreten. Der Meister wird den Vortrag halten. Pass auf, sie trudelt ei. Diesen Vampiren viel zu lange erlaubt, die Nacht zu vergiften und unsere Leute zu töten. Jetzt haben wir endlich die Mittel für einen Gegenschlag. Jetzt haben wir Auriels Bogen. Und wenn selbst die Götter es so wollen, dürfen wir nicht untätig bleiben. Die Zeit ist gekommen, Harkon und seine unheilige Prophezeiung ein für allemal auszulöschen. Wir werden zu ihrem Schlupfwinkel marschieren und diese abscheuliche Kreaturen zerstören, auf dass sie nicht länger unsere Welt verderben können. Dies ist unser Kampf und dies ist unser Schicksal. Die Zeit der Dämmerwacht ist gekommen. Verbrennt sie alle! Es ist so. Schickt sie ins Reich des Vergessens! Sag mal, Vilkas, irgendwelche Probleme? Drängeln Sie vor. Es wird Zeit, dass wir den Kampf vor ihren Türen austragen. Sammelt eure Ausrüstung und ruht euch aus, mein Freund. Wir treffen uns vor Burg Wulfgear. Ich würde außerdem gerne mal nicht wie ein Troll stinken. Tritt Harkon mit Auriels Bogen gegenüber. Sie riechen wie Trolle. Daran kann ich auch nichts ändern. Geht da noch was? Wenigstens seid ihr klug genug, mehr lernen zu wollen. Ich bring euch bei, was ich weiß. Ja gut, Preis noch nicht, aber ich lerne trotzdem. Zeigt Erfahrung. Hört das? Meine schwere Rüstung trag ich nicht. Pass auf, Buam. Bevor wir die Vampire angreifen, gehen wir noch ein bisschen handeln. Die machen sich schon auf die Socken, gell? In Rifton, was geht da rum? Pass auf, Rifton. Weil mer grad emal in der Naht sind. Aber zu später Stunde pennen die. Solltet ihr auf dem Markt vorbeikommen, ich handle dort mit Spezialitäten aus Morrowind. Er mit seine Spezialitäten. Den Klump. Um 10 auf Nacht, oh Gott. Ich weiß. Ein guter Zeitpunkt. Ich will nur nicht, dass ihr geht. Ihr seid das einzig Gute, was dieser Stadt seit langem widerfahren ist. Habt ihr diese Pass auf, die Nummer mit der Adoption. gesehen? Sie haben gebogene Schwerter. Freunde, was ist da los? Gibt der Freibier? Schaut das so aus. Dann mal was adoptieren, oder wie? Damit die Mission nochmal weg ist. Chefin, was hat da zu bieten? Hey, was soll denn das? Ja, da ist. Ich kann es nicht fassen, dass Grelod tot ist. Fräulein Constanze. Meine Sorge gilt nur den Kindern. Die armen Kleinen haben sonst niemanden. Aber sie haben mich. Ja, natürlich. Ein Katzenvater. Was für eine wunderbare Überraschung. Erst stelle ich euch einige Fragen. Euer Name? Mein Name? Womit verdient ihr euch euren Lebensunterhalt? Mein Lebensunterhalt. Was haben wir denn? Bin ein Gauner. Was? Was soll das für ein Witz sein? Verschwendet nicht meine Zeit. Kommt wieder, wenn ihr es wirklich wollt. Gut, versuchen wir es noch einmal. Euer Name? Ach so, auf die versteht ich nix. Womit verdient ihr euch euren Lebensunterhalt? Wir sind Abenteurer. Wo wird euer Kind wohnen? Pass auf, ein Haus oben. Seht es realistisch. Ihr seid Abenteurer. Das ist nicht wirklich ein sicherer und zuverlässiger Beruf. Warum nicht? Ich muss mich vergewissern, dass ihr Kind ein sicheres und zuverlässiges Zuhause hat, in dem es aufwachsen kann. Zeigt mir, dass ihr ein Kind ernähren könnt. Kauft ein Haus, möbliert es, dann kommt wieder zu mir und wir können darüber reden. Mein Haus zählt nicht, oder wie? Mein Brisenheim? Schau so. Haut einfach ab. Bumm, wir gehen. Eindeutig nicht erfüllt. Die blöde Kuh. Man muss etwas unternehmen. Du, da, mein Alter. Probleme? Ich halte mich da raus. Ein Kampf. Bumm, schaut aus. Bei den Göttern, nein! Dreckiges Diebesgesinde. Der Typ von der Diebesgilde, der ist gleich hier. Das war schon alles? Wirklich? Dreckiges Diebesgesinde. Bumm, so geht das. Ist alles klar. Ein Pfeil hat einen Schädel, schön. Ja, den Kerzenhalter gestohlen, das billige Ding. Guten Tag wünsche ich. Möget ihr mit einem Schwert in der Hand sterben. Ja, pass auf, wir warten ein bisschen. Weil zu später Stunde sind die nicht daheim. Aber um die Zeit. Hier draußen ist es so hell. Ja, die Frage. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Brauchst du Schmuckstücke? Wollt ihr etwas kaufen oder seid ihr nur zum Trainieren gekommen? Wenn nicht, dann verschwindet. Werft einen Blick drauf. 750, aber nicht viel. Diamantring. Da hat die gleich blank, gell? Zwei Stück. Haus wickert. Kommt wieder, wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Ich kann es auf jeden Fall. Mehr Gold. Sollte man ja Gold zulegen. Grüße, geschätzte Kunde. Seht es euch an. 750. Bernstein brauch ich noch, gell? Golderz hätt ich a. Passt scho. Passt. Wie schaut's denn aus? Auf euch auf, 85.000, gell? Landläufer. Die Löwin. Willkommen zurück. Es ist schön, euch wiederzusehen. Der Schmied, wo wohnt der? Also gut. Ihr beherrscht ein paar Zaubersprüche. Ihr wart ein guter Freund für mich. Ihr wünscht zu tun, was ich tue. Sehr gut. Der Schmiedekund, da geht doch was. Her damit. Was sagt der? Aussteigen, du Depp. Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Pass auf, Mann, Pfeile brauch ich. Pfeile brauch ich immer. Und dann kriegst du von mir die Schattenhandschuhe. Die Kapuze, hau die weg, oder? Die braucht keine Sau. Die Handschuhe braucht aa keiner, oder? Was hat er noch? 260. Aber sag mal, hast du Mondstein? Schon, gell? Wahnsinnserz oder nix? Lasst euch mal wieder blicken. Ihr seid immer willkommen. Auriels Bogen. 61. Kauf ich für 1 Dollar. Ist der Bogen besser? Schau ma noch. Ja, pass auf, der hat jetzt 61. 44, jawohl. Bleib, gib her da. Oh, was gibt es? Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Brauchst du den Bogen? Kann das sein? Die Favoriten, da is er. Auf der 3 war er. Halt das. Und jetzt haben wir noch, warte mal. Mein Golderz. Das müssen wir allerdings jetzt herschmeißen, oder? Hätt ich gesagt. Scheiße. Habt ihr keinen Ofen, oder wie? Ja, dann fliegen wir halt e Runde weiter. Die Skooma-Quelle. Ja, das war doch, wo war das? Da hinten irgendwo, oder? Oder da drin? Die Nummer mit dem Skooma. Willkommen. Mir, euch den Schwarzdornmet zu empfehlen. Nein. Das edelste Gebräu in ganz Himmelsrand. Seid gegrüßt. Ich glaube, im Moment stellen wir niemanden ein. Wenn ihr also nach Arbeit sucht, habt ihr Pech. Ich bin hier der Braumeister. Was wollt ihr? Gebbeil suri. Des kriegen mer aa noch widder. Eine Einladung. Der kann ich nicht widerstehen. Danke. Do bin ich widder do draußen. Biere lesen. Lagerhaus. Mehr links von mir. Aber in des Lagerhaus bin ich doch nicht reingekommen. Hey, was tut du do? Die Toten berauben oder wie? Die Skooma-Quelle. Do is Skooma, aber wo is die Quelle? Die Quelle hab ich des letzte Mal schon nicht gefunden. Kein Schwein weiß, wo die is. Also von der Quelle keine Spur, gell? Ich hau ab. Ja, Buam, haben wir nix. Und die Nummer mit dem Biere haut aa nicht hin. Ich glaub, wir sind grad zu dämlich dafür. Grüße. Es ist unsere liebste Begleitung. Der wischt doch. Aha. Bumm, einen Schritt weiter. Was möcht er jetzt? Orkblut. Des fehlt mir noch, oder wie? Die Fragmente von der Wutratte, die fehlen mir aa noch. Aber ich tät ganz gerne lieber handeln gehen. Und deswegen fliegen wir jetzt. Da sind die Ruinen. Weißlauf.